liebe YouTube-Freunde, jetzt haben wir mal 2 Schnitte gemacht. Das da war der erste Schnitt. Ist eigentlich, gucken wir mal, ob man es nahe bringt. Ja, vielleicht sieht man es. Es ist fast eine planmäßige Fläche, nicht ganz, aber ich sage mal zu 98%. Und daher auch. Also so für den ersten Versuch ist das Ganze nicht schlecht. Ich jetzt oder hier unterlegen, dass man die Motorsäge jetzt so springt. Das habe ich gemacht, können wir das nächste Mal machen. Ja, was gibt es noch was zum Sagen? Hier auf der Stirnseite habe ich einfach einen Winkel nachgemacht an das Ganze, dass es besser schrauben kann. Und am anderen Ende, wenn ich von oben runter gefahren, hier mit der Schraube, und habe das Ganze einfach auf ein Stückchen Holz mit 2 Baustahlklammern daneben ein bisschen fixiert, dass man es jetzt so wackelt. Ja, das war mal das Ganze. Also simpel einfach, ich bin zufrieden. Top. So, liebe YouTube-Freunde, was ihr hier seht, das ist mein zweiter Schnitt gewesen. Ich hoffe, man sieht es. Ich habe jetzt gerade meine Sitzlatte, ne? Das ist wirklich fast plan. Im ersten Schnitt habe ich eine Abweichung gehabt, mal in der Mitte von etwas 5 mm. Aber das Ganze ist doch sehr brauchbar, muss man sagen. Ist Geld wert. Bin zufrieden, sehr zufrieden.